Grüße Sie ganz herzlich zu unserem dritten Predigtgottesdienst in dieser Fastenzeit. Wer glaubt, ist nie allein. Du, Herr, wirst mit mir sein. Und er wird wirklich der sein, der seine Kirche leitet in die Zukunft und der auch die Welt in die Zukunft führt. Darauf vertrauen wir. Ich habe dieses Format ja gewählt, um etwas ausführlicher als bei normalen Sonntagspredigten ein Thema aufzugreifen. Zuerst ging es um den Umbau der Kirche in Ritterich, dann um die Erneuerung der Kirche in Deutschland durch den synodalen Weg und heute soll es um den Blick unseres Papstes auf die Kirche und ihren Sinn gehen. Bei allen drei Themen ging und geht es auch um Umkehr zu dem, was Jesus als seine Botschaft verkündete und vorlebte. Wir haben es am ersten Fastensonntag gehört, die Zeit ist erfüllt, das Reich Gottes ist nahe, kehrt um und glaubt an das Evangelium. So wenden wir uns zu Beginn unseres Gottesdienstes an Gott und bitten, dass er uns zugewandt ist. Treuer, großherziger Gott, schon im Anfang hast du auf deine Schöpfung geschaut, sie ist sehr gut. Das Volk Israel hast du durch die Wüste geführt, es hat Heimat gefunden. Dein Sohn Jesus hat uns von den neuen Anfängen erzählt, sogar aus dem Tod rettest du. Seit Pfingsten begleitest du uns, deine Kirche, durch die Geschichte. So sei bei uns, dass wir deine Gegenwart spüren. Erfülle unsere Herzen und beflügle unser Reden. Halte unseren Blick auf dich, Gott, während wir uns besinnen. Gib uns Mut, deinem Ruf zu folgen und gemeinsam mit dir an der Zukunft zu bauen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Jesus zog nach Jerusalem hinauf. Im Tempel fand er Verkäufer von Rindern, Schafen und Tauben und die Geldwechsler, die dort saßen. Er machte eine Geißel aus Stricken und trieb sie alle aus dem Tempel hinaus, dazu die Schafe und Rinder. Das Geld der Wechsler schüttete er aus und ihre Tische stieß er um. Zu den Taubenhändlern sagte er: Schafft das hier weg, macht das Haus meines Vaters nicht zu einer Markthalle. Seine Jünger erinnerten sich an das Wort der Schrift: Der Eifer für dein Haus verzehrt mich. Da stellten sie ihn zur Rede: Welches Zeichen lässt du uns sehen als Beweis, dass du dies tun darfst? Jesus antwortete: Reiß diesen Tempel nieder, in 3 Tagen werde ich ihn wieder aufrichten. Da sagten sie: 46 Jahre wurde an diesem Tempel gebaut und du willst ihn in 3 Tagen wieder aufrichten. Er aber meinte den Tempel seines Leibes. Als er von den Toten auferstanden war, erinnerten sich seine Jünger, dass er dies gesagt hatte, und sie glaubten der Schrift und dem Wort, das Jesus gesprochen hatte.
Während er zum Paschafest in Jerusalem war, kamen viele zum Glauben an seinen Namen, als sie die Zeichen sahen, die er tat. Jesus aber vertraute sich ihnen nicht an, denn er kannte sie alle und brauchte von keinem ein Zeugnis über den Menschen, denn er wusste, was im Menschen ist. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Ja, liebe Schwestern und Brüder, für die meisten katholischen Christen und für die Welt war es am 13. März 2013 eine Überraschung. Jorge Mario Bergoglio. Ich weiß, dass wir damals im Kirchengemeinderat zusammengekommen sind an diesem Abend. Wer ist das? Nach dem langen Pontifikat Johannes Paul II., der aus Polen kam, damals noch kommunistisch regiert und der durch seine Pilgerreisen in die ganze Welt und die Weltjugendtage Millionen von Menschen bewegte, nach Benedikt XVI., dem Papst aus Deutschland, dem gescheiten und zurückhaltenden Professor und Kirchenlehrer, nun ein südamerikanischer Bischof, der in Buenos Aires, der 13 Millionen Menschen fassenden Hauptstadt Argentiniens, wirkte und dadurch aufgefallen ist, dass er nicht so sehr im Palais sich aufhielt, sondern in einfacher Priesterkleidung, mit der Ledertasche in der U-Bahn und dem Bus unterwegs in die Außenbezirke auf dem Weg war, um die Pfarrer dort aufzusuchen und mit ihnen sich den Menschen zuzuwenden, mit allen Problemen des Lebens zu kämpfen, weil sie vor allem materiell arm sind. Am Vorabend vom Konklave hatte er in einer Predigt zu den Kardinälen gesagt: Die Kirche ist aufgerufen, aus sich herauszugehen und sich an die Grenzen vorzuwagen. Grenzen nicht nur im geografischen Sinn, sondern auch an die Grenzen menschlicher Existenz, an die Grenzen des Schmerzes, der Ungerechtigkeit, der Unwissenheit und der religiösen Gleichgültigkeit, des Denkens und des ganzen Elends. Wenn die Kirche nicht aus sich herausgeht, um das Evangelium zu verkünden, wird sie selbstbezüglich und dann wird sie krank. Die Wurzeln der Übel liegen in einer Art Narzissmus, in einer Kirche, die in sich, von sich und für sich selbst lebt. Soweit seine Worte. Da benötige es Veränderungen und Reformen, die für die Rettung der Seelen notwendig sind. Aufgrund seiner langjährigen Erfahrung als Mitglied der Gesellschaft Jesu und als Seelsorger und Bischof sieht er den Ursprung des Christentums in den Gemeinden. Da gibt es das Zusammenspiel von verschiedenen Gnadengaben, in der jeder Getaufte seinen Beitrag bringen kann. Das Zweite Vatikanische Konzil hatte die Kirche ja als Volk Gottes beschrieben, nicht zuerst hierarchisch bestimmt, als ob nur Papst, Bischöfe und Priester etwas zu sagen hätten, sondern in der jede und jeder Stimme hat. Papst Franziskus formulierte es einmal so: Ich bin wie jeder von euch. Wir sind alle gleich. Wir sind Brüder und Schwestern. Alle bilden und bauen der Kirche auf dem Fundament und Schlussstein Jesus Christus. Niemand ist überflüssig, niemand zweitrangig, niemand anonym. Niemand ist der Wichtigste in der Kirche, sagt er. Wir sind alle gleich in den Augen Gottes. Wenn der Mauerstein unseres christlichen Lebens fehlt, dann fehlt er im Bau der Kirche aus lebendigen Steinen.
Als neu gewählter Papst setzt er sofort Zeichen. Er spricht beim ersten Auftritt auf der Loggia die Versammlung auf dem Petersplatz ganz einfach die Menschen mit Buonasera an und spricht dann: Jetzt beginnen wir den Weg, Bischof und Volk mit gegenseitigem Vertrauen. Er zieht nicht in das päpstliche Palais, sondern bezieht eine Wohnung im Gästehaus, in dem er sich bis heute oft zum Essen einfach zu den Gästen hinsetzt. Er fährt mit einem einfachen Auto zu Besuchen in ein Pflegeheim, in einem Haus mit Wachkoma-Patienten. Er gebraucht die immer gleich einfache Mitra, einfache orthopädische Schuhe. Er fährt auch mit einfachen Autos zu Gemeinden in Rom oder zu großen Anlässen. Wir kennen das ja. Er wäscht am ersten Gründonnerstag in einem Gefängnis Insassen die Füße, unter anderem einer Muslimin. Ein erstes Anliegen der Reform: die Kurie in Rom soll sich stärker verstehen als Dienstleister für die Bischöfe, für die Bischofskonferenzen, nicht so sehr als Machtapparat, der zu sagen hat, was in der Kirche geht und was nicht. Er beruft dazu ein Gremium von 8 Kardinälen zusammen, die sich mit ihm ans Werk dieser Reform gemacht haben. Kardinal Marx von München gehört dazu, sonst Vertreter aus der ganzen Weltkirche unter der Leitung eines Kardinals aus Südamerika. Sie haben schon einiges auf den Weg gebracht, was vor allem mit der Verwaltung und den Geldfragen zu tun hat. Die Reform eines solch großen Apparates mit vielen verschiedenen Menschen bringt Ängste und Unruhe hervor, sicher auch Verletzungen und leider auch Gegnerschaft. Franziskus unter Wölfen heißt der reißerische Titel eines Buches. Er mag selbst gedacht haben, dass es nicht so schwierig ist. Aber in einer Weihnachtsansprache an die römische Kurie formuliert er selbst drastisch: In Rom Reformen durchzuführen, heißt gleichsam, die Sphinx von Ägypten mit einer Zahnbürste zu putzen. Es ist allerdings kein Wunder, er hat es sich nicht leicht gemacht, als er gerade in solchen Weihnachtsansprachen an die Kurien, Kardinäle und Bischöfe ihnen ins Gewissen redet. Es ist schön, die Kurie sich wie ein kleines Modell der Kirche vorzustellen, als Leib mit vielen Gliedern, die eine lebhafte, persönliche, echte und starke Beziehung zu Jesus Christus leben. Ja, ein Mitglied der Kurie, das sich nicht täglich mit dieser Speise nährt, mit dem Empfang der Sakramente, dem Gebet, dem Kontakt mit dem Wort Gottes und der Nächstenliebe, der wird ein Bürokrat, ein Formalist, ein Funktionär, ein reiner Angestellter. Wörtlich sagte er, eine Rebe, die verdorrt, langsam stirbt und weggeworfen wird. Und dann erwähnt er und spricht von einigen Kurienkrankheiten. Ich erwähne sie, weil es am Schluss heißt, ja, die gelten nicht nur für die Kurie, sondern auch für die ganze Kirche. Die Krankheit nämlich, sich für unsterblich zu halten oder sogar entbehrlich, immun zu fühlen und notwendige Kontrollen zu vernachlässigen. Die Krankheit der übertriebenen Geschäftigkeit, die Krankheit der geistlichen Versteinerung, das heißt die Sensibilität zu verlieren für andere. Viertens die Krankheit der übertriebenen Planung und des Funktionierens,
nicht mehr offen zu sein für den Heiligen Geist, der frische Fantasie und Neuheit ist. 5. die Krankheit der schlechten Koordinierung. Es fehlt an Teamgeist. 6. es gibt auch die spirituelle Alzheimer-Krankheit, also das Vergessen der ersten Liebe und abhängig zu sein von eigenen Launen und Gewohnheiten. Dann die Krankheit der Rivalität und der Ruhmsucht, wo Ehrgeiz und Prahlerei eine Rolle spielen. 8. die Krankheit der existenziellen Schizophrenie, die zu einer Parallelwelt führt. 9. und das streicht er besonders heraus, die Krankheit des Geredes, des Gemunkels, des Klatsches, durch die Gift und Unkraut sich ausbreiten können bis zum Rufmord. Wörtlich: hüten wir uns vor dem Terror des Geschwätzes. Ja, es folgen noch andere Krankheiten, braucht sie nicht alle aufzählen, 15 an die Zahl. Und dann sagt er am Schluss: Brüder, solche Krankheiten und Versuchungen sind natürlich eine Gefahr für jeden Christen und für jede Gemeinschaft und Pfarrei. Es muss klargestellt werden, dass nur der Heilige Geist jede Krankheit heilen kann. Papst Franziskus macht 2016 beim Weihnachtsempfang deutlich, dass die Reform der Kurie kein Selbstzweck ist, sondern dass eben die Dikasterien der Kurie eine neue Ordnung erhalten sollen, die den Erfordernissen der Zeit und den Bedürfnissen der Weltkirche entsprechen. Sie müssen synodalen Charakter bekommen, auch Laien und Frauen sollten Einfluss bekommen und sie müssen multikulturell sein. In seinem ersten apostolischen Schreiben Evangelii Gaudium, die Freude des Evangeliums, beginnt Papst Franziskus damit, auf die Freude hinzuweisen, die aus der Begegnung mit Jesus kommt. Diejenigen, die sich von ihm retten lassen, sind befreit von der Sünde, von der Traurigkeit, von der inneren Leere und der Vereinsamung. Die große Gefahr der Welt von heute, schreibt er, mit ihrem vielfältigen und erdrückenden Konsumangebot, ist eine Traurigkeit, die aus einem bequemen, begehrlichen Herzen hervorgeht, aus der krankhaften Suche nach Vergnügungen, aus einer abgeschotteten Geisteshaltung. Wenn das innere Leben sich in den eigenen Interessen verschließt, gibt es keinen Raum mehr für die anderen, finden die Armen keinen Einlass mehr, hört man nicht mehr die Stimme Gottes, genießt man nicht mehr die innere Freude über seine Liebe, regt sich nicht die Begeisterung, Gutes zu tun. Viele werden zu gereizten, unzufriedenen, empfindungslosen Menschen. Wörtlich: es gibt Christen, deren Lebensart wie eine Fastenzeit ohne Ostern erscheint. Äußerst sensibel geht er mit der sozialen Frage um. Ungerechtigkeit, Hunger und Armut, himmelschreiende Ungleichheit, mahnt er, wird unweigerlich in Gewalt münden. Er selbst geht bewusst an soziale Brennpunkte und legt die Finger in die Wunden der Gesellschaft. So reist er als erstes nach Lampedusa, um auf das Flüchtlingselend hinzuweisen und gerade Europa an seine christlichen Wurzeln zu erinnern. Er meint, wir seien in Gefahr, uns nicht mehr innerlich berühren zu lassen vom Schicksal der Menschen. Er reiste nach Bangladesch, traf sich mit muslimischen Rohingyas
und war beschämt von ihrem Elend, weinte tatsächlich mit ihnen. Dagegen sagt er, wir hätten neue Götzen geschaffen. Die Anbetung des goldenen Kalbs habe eine neue und erbarmungslose Form gefunden im Fetischismus des Geldes und in der Diktatur einer Wirtschaft ohne Gesicht und ohne ein wirklich menschliches Ziel. Für die Wirtschaft und den Markt scheint Solidarität fast ein Schimpfwort. Wörtlich schreibt er, nun an die Kirche gewandt, heute und immer gilt, die Armen sind die ersten Adressaten des Evangeliums. Pausenlos wiederholt er, gebt ihr ihnen zu essen. Und knallhart sagt er, diese Wirtschaft tötet. Es dürfe nicht sein, dass Menschen aus der Gesellschaft ausgeschlossen sind und zu Müll und Abfall werden. Nein zu einem Geld, das regiert, statt zu dienen. Eine Wirtschaft der Ausschließung, zur egoistischen Trägheit, zur spirituellen Weltlichkeit. Deshalb wünsche ich mir eine arme Kirche für die Armen. Es darf sich niemand von der Sorge um die Armen und die soziale Gerechtigkeit freigestellt fühlen. Und jeder Mensch ist Objekt der unendlich zarten Liebe des Herrn. Das Reich Gottes ist da. Es kommt wieder. Es kämpft von Neuem zu blühen. Solche Worte findet er in diesem ersten Schreiben, das wie ein Programm, eine Programmschrift ist. Wir haben sie einmal in einer Matinee gedacht. Dass er da auf Gegenstimmen gestoßen ist, wundert uns sicher nicht. Aber es ist eine Herausforderung an die Welt und die Kirche, an uns. Er selbst sucht, dem zum Beispiel in Rom dadurch zu begegnen, dass er einen Bischof aufgetragen hat, zu den Obdachlosen in der Nähe des Vatikan zu gehen, für Kleidung zu sorgen, dass sie sich waschen und duschen können. Es wurden dafür Kabinen eingerichtet. Im Jahr der Barmherzigkeit war er an Freitagen unterwegs in der Stadt, um Menschen am Rande der Gesellschaft zu besuchen, mit ihnen in Kontakt zu treten und Initiativen zu unterstützen, die ihnen helfen. Wir können ja bei uns denken, zum Beispiel an Kleiderladen, an Projekte im Haus Matizzo für Demenzkranke, Hospizarbeit, aber auch an Maultaschenessen der Kolmingsfamilie oder das Sternsingen, mit dem Projekte in der Welt unterstützt werden. Ich denke an das Asylcafé beziehungsweise Treffen bei den Baptisten am Freitagabend oder an unser Projekt Herbergsuche bleiben wir dran. Aber auch an den stillen Dienst mancher, die einfach einen Besuch machen bei alten, gebrechlich gewordenen, Pflegebedürftigen. Vielen Dank dafür. Papst Franziskus bleibt konservativ, wo es um die Lehre der Kirche geht. In einem apostolischen Schreiben mit dem Titel Gaudete et Exultate, freut euch und jubelt, über den Ruf zur Heiligkeit in der Welt von heute, orientiert er sich ganz an der Bibel, an den Seligpreisungen und der Gerichtsrede des Matthäus-Evangeliums, spricht von den christlichen Tugenden. Wörtlich, heilig sein bedeutet nicht, in einer vermeintlichen Ekstase die Augen zu verdrehen. Die Barmherzigkeit ist das pulsierende Herz des Evangeliums. So zitiert er Johannes Paul II. Ganz konkret sagt er, wenn ich einem Menschen begegne, der in einer kalten Nacht unter freiem Himmel schläft, kann ich fühlen, dass dieser arme Wicht
etwas Unvorhergesehenes ist, das mir dazwischenkommt. Ein Nichtsnutz und Gauner, ein Störenfried auf meinem Weg, ein lästiger Stachel für mein Gewissen, ein Problem, das die Politiker lösen müssten und vielleicht sogar ein Abfall, der den öffentlichen Bereich verschmutzt. Oder ich kann aus dem Glauben und der Liebe heraus reagieren und in ihm ein menschliches Wesen erkennen, mit gleicher Würde wie ich, ein Abbild Gottes, ein von Jesus Christus erlöster Bruder oder Schwester. Da heißt es, Christ zu sein. Wörtlich, dies bringt für die Christen eine gesunde, bleibende Unruhe mit sich. Ja, ich glaube, dass das so ist. Ich will noch auf Amoris Laetitia eingehen, das Schreiben nach der Synode über Ehe und Familie. Es gibt dazu voraus eine Umfrage an die Mitglieder der Kirche in der ganzen Welt und ein vorbereitendes Treffen von Menschen allen Alters, Laien und Geistliche. Und auf der Synode wehte ein frischer, freiheitgeistlicher Geist gegen den beinharten Widerstand konservativer Bischöfe, vor allem aus der Kurie. Der Papst freute sich an der offenen Aussprache. Auf jeden Fall muss ich sagen, dass der synodale Weg viel Licht geschenkt hat, sagt er am Schluss. In Deutschland haben sich viele Fragen in der Öffentlichkeit auf zwei beschränkt. Wie hält es die Kirche mit wieder Verheirateten, wie mit Homosexuellen? Zu letzterem heißt es von ihm, wir müssen die große Vielfalt familiärer Situationen anerkennen, die einen gewissen Halt geben können, doch die eheähnlichen Gemeinschaften oder die Partnerschaften zwischen Personen gleichen Geschlechts zum Beispiel können nicht einfach mit der Ehe gleichgestellt werden. Er bekräftigt das traditionelle kirchliche Bild der Ehe von einem Mann und einer Frau. Damit ist nicht gesagt, dass andere Formen von Partnerschaft grundsätzlich abgelehnt werden. Bekannt ist seine ganz persönliche Aussage in einem Interview im Flugzeug: Wer berechtigt mich, einen solchen Menschen zu verurteilen? Trotzdem bleibt vieles offen, aber das ist vielleicht auch ganz gut, dass es offen bleibt und nicht abgeschlossen ist. In der ersten Frage wegen der wieder verheiratet Geschiedenen hat er geschrieben, ein Hirte, da meint er den Pfarrer, darf sich nicht damit zufrieden geben, gegenüber denen, die in irregulären Situationen leben, nur moralische Gesetze anzuwenden, als seien es Felsblöcke, wie man auf das Leben von Menschen wirft. Aufgrund der Bedingtheiten oder mildernder Faktoren ist es möglich, dass man mitten in einer objektiven Situation der Sünde in der Gnade Gottes leben kann und dass man auch im Leben der Gnade und der Liebe wachsen kann. Die konkrete Seelsorge der Amtsträger und der Gemeinden soll diese Wirklichkeit mit einbeziehen. Und es folgt dann ein gutes Kapitel über die Logik der Barmherzigkeit. Papst Franziskus musste sich infolge dieses apostolischen Schreibens den Vorwurf der Häresie gefallen lassen, also des Glaubensabfalls, aus dem Mund eines Bischofs, und in einem öffentlichen Brief stellen 5 Bischöfe und Kardinäle, auch 2 Deutsche, Brandmüller und Meissner, verschiedene Fragen an ihn, wo sie Zweifel haben. Der Papst ging aber nicht darauf ein, was wiederum diese und andere konservative Bischöfe und Kardinäle zum Teil
heftig kritisieren bis heute. Unsere deutschen Bischöfe haben aufgegriffen, was der Papst vorgegeben hat. Pfarrer sollen an das Gewissen der einzelnen Partner appellieren und eventuell Gespräche mit ihnen führen, damit sie zu den Sakramenten gehen können. Schließlich geht es um den Menschen, um sein Heil. Knapp ein halbes Jahr nach dem Schreiben des Papstes veröffentlichte die Vatikan-Zeitung Osservatore Romano eine Orientierungshilfe der argentinischen Bischöfe für ihre Geistlichen. In einem Brief lobte der Papst diese Handreichung. Sie habe den Geist von Amoris Laetitia vollauf erfasst. Es gehe um Begleiten, Unterscheiden und Integrieren in schwierigen Lebenssituationen. Ich bin dankbar, dass eine personal ausgerichtete Seelsorge nicht nur auf die Normen der Lehre, sondern eben auf die pastorale Situation des Menschen achten muss und dass auf das Gewissen und die Verantwortung aller, jedes Einzelnen vom Volk Gottes zu achten ist. Papst Franziskus scheint seinen Weg unbeirrt weiterzugehen, scheint sich bewusst, dass es dicke Bretter zu bohren gilt, und er setzt dabei auf uns, auf die Basis, auch auf das Gebet. Immer wieder, bei jeder Begegnung, kann man hören, ob es Politiker sind oder Menschen irgendwo, die ihn ansprechen. Er sagt, betet für mich. Das ist sicher nicht nur eine Floskel. Er scheint überzeugt, nur Strukturen zu reformieren reicht nicht. Ein echter Wandel ist nur möglich, wenn sich Haltungen ändern und das Ganze von unten her wächst in einer Kultur des Gesprächs, des Dialogs. Denn so, Franziskus, das Christentum ist nicht eine abstrakte Idee, sondern konkrete Beziehung und Begegnung mit Christus im Nächsten. Ich habe noch vieles nicht gesagt, was wichtig wäre und wo er in apostolischen Schreiben Großes gesagt hat, geschrieben hat, zum Beispiel auch das Schreiben Laudato Si, in dem er ganz wichtig deutlich gemacht hat, das Lebenshaus der Menschen ist wirklich bedroht und es gilt zu achten darauf, dass es einen Klimawandel gibt und dass wir uns sorgen um die Schöpfung, um sie zu bewahren. Oder. Aber an dieser Stelle will ich es einmal belassen. Nicht, dass es noch länger geht und Sie sagen, jetzt findet er aber auch gar keinen Schluss mehr.